Trotz des schlechten Wetters strömten an diesem Wochenende wieder tausende Menschen an den Schweriner Pfaffenteich, denn es war Altstadtfest. Rund 200 Händler, Gastronomen und Schausteller verwandelten den Pfaffenteich in diesem Jahr wieder zur Festmeile, auf der es ab dem frühen Nachmittag dann auch trocken blieb. Die Feuerwerker David Bruhn und Patrick Schümann von der Firma Filou Feuerwerk gingen jedoch kein Risiko ein. Wir sorgen gerade vor, momentan spielt das Wetter mit. Wir sind aber beim Abdecken. Ich bin hier schon das vierte Jahr jetzt zum Feuerwerk, also ich kenne mich hier platzmäßig ganz gut aus. Und wettertechnisch, wir decken lieber alles ab, als wenn dann doch was schief geht und was nass wird. Die Leute können sich heute Abend freuen auf ein schönes, aufregendes, spektakuläres Höhenfeuerwerk. Bisschen über 10 Minuten, 15 Sekunden. Und ja, wir werden den Pfaffenteich ganz gut in Szene setzen. Am Abend verwandelte der Pfaffenteich sich zur Partymeile für Jung und Alt. Neben diversen Fahrgeschäften wurde den Besuchern auf drei Bühnen ein buntes Programm geboten. Auf der Bühne in der Alexandrinenstraße traten regionale und überregionale Künstler auf und luden ein zu Jazz und Wein. Direkt gegenüber wurde es amüsant, denn die Varieté- und Kleinkunstbühne an der Schliemann-Terrasse stand unter dem Motto »Schwerin lacht«. Tanzwütige und Partywillige kamen an der Bühne am Südufer voll auf ihre Kosten. Dort sorgten die Störtebücke aus Berlin im Wechsel mit Ostseewelle-Party-DJ Alex Stut für ausgelassene Stimmung. Um 23 Uhr sorgte dann das Höhenfeuerwerk vom Pfaffenteich aus für den krönenden Abschluss des Samstagabends.